So, hallo, da sind wir. Mein erstes Video, tatsächlich komplett erst das Reaction-Video für mich. Und ich freue mich total, euch alle hier herzlich willkommen zu heißen, jeder, der einschaltet. Heute widmen wir uns einem ganz besonderen Künstler, nämlich Ren. Und ich liebe seine Musik. Unter anderem deswegen wurde ich inspiriert, Reaction-Videos zu machen. Aber kurz erstmal nochmal zu mir. Wer bin ich überhaupt? Und was mache ich hier? Mein Name ist Desiree. Ich bin Life-Coach, Heilpraktikerin für Psychotherapie und noch eine ganze Menge anderer Schnullikram. Und ich liebe Deep Dive, ich liebe Musik. Und das miteinander zu verbinden, finde ich noch viel cooler. Und ich bin selber Riesenfan von Reaction-Videos. Und suchte sie und habe irgendwann gedacht, ey komm, ich mache selber was. Und das, was ich mit euch teilen will, sind Perspektiven, Sichtweisen, Denkansätze. Weil Musik so viel mehr hergibt. Wir sind oft in unserem eigenen Dunstkreis unterwegs und haben unsere eigene Geschichte und haben dann natürlich unsere Bedeutung, die uns besonders gut gefällt und die wir toll finden. Aber es gibt noch so viel mehr Bedeutungen, die auch richtig cool sind. Und manchmal entgehen uns Dinge. Und das, was ich euch alles erzählen werde, jetzt zu dem wundervollen Lied, was wir uns gleich angucken werden, da wird auch nicht alles drin enthalten sein. Ja, lang genug gequatscht. Ihr habt ungefähr eine Idee. Wenn ihr Fragen habt, fragt ihr. Und jetzt lasst uns das Lied anhören. Bevor es schon überhaupt losgeht, ich meine, allein dieser Einstieg in das Video macht schon so viel Atmosphäre. Bei Musik geht es ja, wie ihr selber wahrscheinlich wisst, nicht nur um den Text, sondern es geht auch einfach um die Atmosphäre, es geht um die Melodie, es geht um den Gesang oder den Sprechgesang, die Sprachmelodie, die schon so viel mit einem machen kann. Und das haben wir hier. Ich meine, ne? Ren-Fans wissen, die Maske, da geht es viel um Gier, viel um das System und was da alles so schief geht. Aber da werde ich jetzt noch nicht so tief einspringen in dieses Thema. Ja, lasst uns weiterhören. Ich habe die ganze Zeit schon überlegt, ob ich nochmal Pause mache. Ich kenne das Lied natürlich, in- und auswendig. Ich liebe es sehr und Rens Musik, also allein wie er Gitarre spielt, ist ja schon grandios. Man sieht richtig, wie er in seiner Zone ist und seine Sachen da komponiert. Ja, von daher genau. Es ist für mich ein Review, wird es wahrscheinlich auch die nächsten Videos erstmal alles sein. Aber ich will mit euch die geilen Bedeutungen von den Sachen, die ich schon für mich herausgearbeitet habe, besprechen. So, jetzt aber nun wirklich rein da. Hi there, Ran. It's been a little while. Did you miss me? You thought you buried me, didn't you? Risky.
Cause I always come back. Deep down you know that. Deep down you know I'm always in periphery. Rent on your pleased to see me. It's been weeks since we spoke, bro. I know you need me. You're the sheep, I'm the shepherd. Not your place to lead me. Not your place to be biting off the hand that feeds me. Hi, Ren. I've been taking some time to be distant. I've been taking some time to be still. I've been taking some time to be by myself since my therapist told me I'm ill. And I've been making some progress lately, and I've learned some new coping skills. So I haven't really needed you much, man. I think we need to just step back and chill. Ren, you sound more insane than I do. You think that those doctors are really... Okay. Ach, so viel zum Auspacken. Das, was eben klar ist, hier geht es um einen inneren Dialog, denke ich mir. Würde ich mal so sagen. Es gibt ja viel Diskussion darüber, wer sich da eigentlich jetzt nun genau unterhält. Und Ren gibt dem ja später auch ganz viel Bedeutung. Aber hier geht es überhaupt erstmal um dieses Vor und Zurück zwischen zwei inneren Anteilen. Die kann man jetzt erstmal als kleinere Teile nehmen. Man kann sie aber auch als das Große nehmen. Und der innere Dialog von Nee, ich glaube, das lassen wir. Gott, das wird lustig werden hier. That's a guide, you've been through this a million times. Your civilian mind is so perfect, you're always being lied to. Okay, take another pill, boy. Drown yourself in the sound of white noise. Follow this 10-step program, rejoice. All your problems will be gone. Fucking dumb boy. Nah, mate, this time is different, man. Trust me. I feel like things might be falling in place, and my music's been kinda doing bits too. Like I actually might do something great. And when I'm gone, maybe I'll be remembered for doing something special with myself. That's why I don't think that we should talk, man. Cause when you're with me, it never seems to help. You think that you can amputate me? I am you, you are me, you are I am we are one. Split in two, that makes one, so you see. You gotta kill you if you wanna kill me. I'm not leftover dinner, I'm not scraps on the side. Oh, your music is thriving, delusional guy. Where's your top 10 hit? Where's your interview with Oprah? Wow, your Grammys ran nowhere. Yeah, but my... Das, was ich immer wieder hier sehe oder was sich ganz oft zeigt, ist dieser innere Dialog, dieser innere Kritiker, der sofort anspringt, der immer wieder Vergleiche anstellt. Bist du erfolgreich? Im Gegensatz zu wem? Naja, die ganzen Stars, die wir kennen, die haben Interviews mit Oprah oder was auch immer. Ne? Woran kann man Erfolg festmachen? Jesus, es ist gar nicht so einfach, so ein Video zu machen. Das, was wir hier haben, ist der klassische innere Konflikt, der innere Kritiker. Die Stimme, die einem die ganze Zeit sagt, du bist nicht gut genug, du kannst das nicht. Im Vergleich zu anderen bist voll am Abkacken, was auch immer. Und die ganze Zeit Argumente auch dafür findet. Und es gibt einen anderen Teil in uns, der das glaubt, den das unsicher macht, der versucht sich irgendwie dagegen zu wehren, aber irgendwie, das sieht man auch da jetzt im Video gerade, ne? Rens Gesicht hat sich verändert. Das ist ja auch das Schöne an dem Video, dieses Hin und Her, wie er das mit der Mimik macht. Und da wirklich zu sehen, wie sein Gesicht jetzt gerade eher so aussieht, sehr verunsichert, sehr angreifbar, ja. Und das ist oft, wenn die schlimmsten Kritiker sind immer wir selbst. Und wir reden mit uns auch so schlimm, wie fast niemand sonst mit uns redet. Hoffentlich. Und da sind wir echt gnadenlos mit uns selbst. Und uns teilweise gefühlt selbst sehr ausgeliefert. Aber lass uns weiterhören, es gibt so viel noch. Oh Gott, das Video wird sonst viel zu lang.
Music's not commercial like that. I never chase numbers, statistics or stats. I never write hooks for the radio, they never even play me, so why would I concern myself with that? But my music is really connecting, and the people who find it respect it. And for me that's enough, cause this life's been tough, so it gives me a purpose I can rest in. Man, you sound so pretentious. Ren, your music is so self-centered. No one wants to hear another song about how much you hate yourself. Trust me. You should be so lucky, having me inside you to guide you, remind you, to manage expectations, provide you perspective. That thing you neglected, I get it. You wanna be a big deal, next Jimi Hendrix, forget it. Man, it's not like that. Man, it's just like that. I'm inside you, you twat. No, it's not, man, you're wrong. When I write, I belong. Let me break the fourth wall by acknowledging this song. Ren sits down, has a stroke of genius. He wants to write a song that was not done previous. A battle with his subconscious, Eminem did it. Played on guitar, Plan B did it. Man, you're not original, you criminal rip-off artist. The pinnacle of your success is stealing other people's material. Ren, mate, we've heard it all before. She sells seashells on the seashore. Fuck you, I don't need you, I don't need to hear this. Cause I'm fine by myself, I'm a genius. And I will be great, and I will make waves, and I'll shake up the whole world beneath us. That's right, speak your truth, your fucking God complex leaks out of you. It's refreshing to actually hear you say it instead of downplay it. Music is all about the creative process, and if people can find something to relate to within that, then that's just a bonus. Fuck. Ach ja. Weiterhin das Hin und Her, aber gleichzeitig kann man richtig merken, wie dieser unsichere Teil anfängt sauer zu werden. Und verzweifelt aber auch, ne? Also aus dieser Verzweiflung kommt die Wut. Dieses, lass mich in Ruhe, verdammte Hacke. Ich will, dass du aufhörst. Die andere Stimme wird einfach nur lauter oder sie wird höhnischer. Ja. Und es ist auch hier, ne? Ich meine, die Fans wissen das alle, auch so schön dargestellt, auch im Hintergrund, ne? Die Kamera, die Lampe, die flackert, wenn das vermeintlich Böse oder der innere Kritiker oder, kommen wir später noch zu, am Sprechen ist. Und wie das Licht ruhiger wird, wenn Ren oder die unsichere Stimme spricht und versucht, sich zu verteidigen. Natürlich wird auch der Kamerawinkel verändert und so weiter. Um das besser darzustellen, dass es sich hier wirklich um zwei Teile handelt, die miteinander eigentlich im Konflikt sind. Und ich habe ganz viel noch dazu aufgeschrieben, aber da würde ich nach dem Video zukommen und da nochmal so ein bisschen drüber sprechen, was diese Teile so miteinander machen. Aber auch hier, ne, wieder dieser Vergleich. Eminem did it, Plan B did it. Dieses, ich habe irgendwas gemacht, was jemand schon mal in einer ähnlichen Art und Weise gemacht hat, also ist es nicht mehr original, ist es nicht mehr kreativ, ist es nicht mehr gut genug. Das, was ich mache, ist nicht mehr gut genug. Und das ist das, wo wir schnell unsicher werden, weil wir wollen natürlich gewertschätzt werden für das, was wir kreieren, besonders die Künstler. Ja? Da geht es immer um Originalität, um Individualität, um Hervorstechen, so irgendwas Neues machen, irgendwas Tolles machen. Ansonsten bist du halt nur ein Mitläufer und das reicht halt nicht. So, und das ist natürlich, das spielt alles mit rein. Aber jetzt lasst uns erstmal weiter gucken. I'ma fucking kill you, Ren. Well, fucking kill me then, let's fucking have you, Ren. I'ma do it, watch me prove it. Who are you to doubt my music? Cause I call the shots, I choose if you die. Yeah, I call the shots and so I choose who survives. I'll tie you up in knots when I lock you inside. Newsflash. I was created at the dawn of creation. I am temptation. I am the snake in Eden. I am the reason for treason, beheading all kings. I am sin, with no rhyme or reason. Son of the morning, Lucifer, Antichrist, father of lies. Mephistopheles, truth in a blender, deceitful pretender, the banished avenger, the righteous surrender. When standing in front of my solar eclipse, my name is stitched to your lips. So you see, I won't bow to the will of a mortal, feeble and normal. You wanna kill me? I'm eternal immortal. I live in every decision that catalyzes chaos, that causes division. I live inside death, the beginning of end. I am you, you are me, I am you, Ren. Jedes
Mal kriege ich Gänsehaut. Es ist einfach geil. Es ist so schön dargestellt, ne? Dieses Hochkommen von dieser Stimme, die immer lauter und eindringlicher wird und immer mehr übernimmt irgendwie. Und dieses intensive Sprechen und ich finde es auch ganz spannend. Ich kriege nicht mehr genau die Wortzeile zusammen, ne? Aber also er kommt ja jetzt am Ende zu dem Schluss, ich bin du. Und zu einem gewissen Teil stimmt das auch. So, wir haben alle diesen Teil. Der ist einfach hier drin von uns angesiedelt. Optimierung, Überleben. Und diese Stimme, die immer wieder darauf pocht und sagt, hey, machen wir es gut genug, gehören wir noch dazu, ist unser Überleben gesichert. Weil wenn wir nicht mehr dazugehören und ausgeschlossen werden, dann werden wir vergessen. Dann fallen wir hinten runter, dann sind wir ausgeliefert, dann sind wir allein. Also müssen wir ganz viel dafür tun, dass wir angenommen werden. So. Genau. Und dann kommt die Stimme und sagt, hast du das und das bedacht? Da bist du noch nicht gut genug. Da könntest du abgelehnt werden. Tja, weiter geht's. Hi, Ren. I've been taking some time to be distant. I've been taking some time to be still. I've been taking some time to be by myself, and I've spent half my life ill. But just as sure as the tide starts turning, just as sure as the night has dawned, just as sure as the rainfall soon runs dry when you stand in an eye of a storm. I was made to be tested and twisted. I was made to be broken and beat. I was made by his hand, it's all part of his plan that I stand on my own 2 feet. And you know me, my will is eternal. And you know me, you've met me before. Face to face with a beast, I will rise from the east and I'll settle on the ocean floor. And I go by many names also. Some people know me as hope. Some people know me as the voice that you hear when you loosen the noose on the rope. And you know how I know that I'll prosper? 'Cause I stand here beside you today. I have stood in the flames that cremated my brain, and I didn't once flinch or shake. So cower at the man I've become when I sing from the top of my lungs that I won't retire, I'll stand in your fire, inspire that me to be strong. And when I am gone I will rise in the music that I left behind. Ferocious, persistent, immortal like you, we're a coimated different side. Ach Gott. So schön. Die Beschreibung von Hoffnung. Und auch das ist ein Teil von uns, von jedem. Das ist auch menschlich. Immer die Hoffnung, weil ansonsten würden wir einfach nur in der Ecke hocken und vergammeln und uns nicht mehr kümmern. So, dann ist auch am Ende alles egal. Und dieses Aufstehen, was er macht, das ist das, was wir auch kennen, immer wieder. Egal was kommt, egal wie sehr der Kritiker kommt, plötzlich kommt die Hoffnung rein. Und wir stehen auf und sagen, ey komm, let's go, lass es uns nochmal versuchen. Irgendwie muss es doch klappen. Das ist ziemlich geil, dass wir das haben. Ich mache hier erstmal weiter, wir kommen später nochmal dazu. Dann könnt ihr euch, wenn ihr mehr hören wollt, mehr anhören.
kommt's. Voll geil. When I was 17 years old, I shouted out into an empty room, into a blank canvas that I would defeat the forces of evil. And for the next 10 years of my life, I suffered the consequences, with autoimmunity, illness, and psychosis. As I got older, I realized there were no real winners and there were no real losers in psychological warfare. But there were victims, and there were students. It wasn't David versus Goliath. It was a pendulum, eternally swaying from the dark to the light. And the more intensely that the light shone, the darker the shadow it cast. It was never really a battle for me to win. It was an eternal dance. And like a dance, the more rigid I became, the harder it got. The more I cursed my clumsy footsteps, the more I struggled. So I got older, and I learned to relax, and I learned to soften, and that dance got easier. It is this eternal dance that separates human beings from angels, from demons, from gods. And I must not forget, we must not forget, that we are human beings. Ja. So. Was soll ich sagen? Es trifft es einfach auf den Kopf. Den Nagel auf den Kopf heißt das, ne? Ja. Das, was sich hier zeigt. Also, ich fange mal anders an. Wir wissen, nein, wissen wir nicht alle, aber Ren hatte eine Fehldiagnose damals bekommen, wurde von einer Zecke gebissen, hat Borreliose bekommen und die wurde nicht erkannt. Und Borreliose kann echt scheiße viel machen mit dem Körper, viel kaputt machen im Nervensystem, in den Organen. Und das ist bei ihm passiert. 10 Jahre lang wurde es nicht erkannt und er wurde fehldiagnostiziert mit psychischen Erkrankungen. Und darauf auch Medikamente bekommen, ist in Kliniken gewesen und nichts davon hat natürlich geholfen. So. Was die Leute mehr darin bestätigt hat, dass es eine psychische Geschichte ist. So. Aber Ren hat nicht aufgegeben, Hoffnung. Und ist tatsächlich irgendwann in Deutschland gelandet und hat hier dann die Diagnose endlich bekommen mit der Borreliose, aber da war schon einfach viel kaputt. Und das, wovon er halt spricht, ist natürlich auch in seiner Welt wieder eine ganz andere Geschichte. Ne? Ich meine, allein durch die ganzen Medikamente, durch die Schmerzen, die er erlitten hat, also die wirklich rein körperlichen Schmerzen, die teilweise unaushaltbar sind, weil Nerven und Organe beschädigt wurden, spricht er hier natürlich nochmal von einer ganz anderen Perspektive als dem alltäglichen, wie Menschen innerlich sind, ne? Also der innere Kritiker und Hoffnung und verschiedenste innere Anteile, die wir so haben, ne? Oder ja, so das, wovon er spricht, ist dann nochmal darüber hinausgehend so diese Verzweiflung, die durch das Kranksein einfach mit reinkam. Und trotzdem immer wieder auch zu bemerken, es ist auch immer wieder Hoffnung da, neben dem Teufel, der dämonischen Stimme, dem inneren Kritiker, wobei man hier fast schon nicht mehr von einem Kritiker sprechen kann, sondern es einfach nur eine krasse Stimme ist, die einem einfach sagt, Alter, du wirst untergehen. So. Das heißt, er hat es ganz schön gemacht mit dem Lied. So, man kann beides sehen. Ne? Man kann sich selbst darin wiederfinden
Und wenn man seine Geschichte kennt, dann hat man zumindest eine Idee davon, was er damit meinen könnte. So. Und dennoch, ne, mit der Musik, mit dem Vergleichen mit Plan B und Eminem und so weiter, dass er nicht bei Oprah war bis jetzt, und warum er seine Musik schreibt, zeigt natürlich trotzdem auch die ganz normalen, außerhalb von Krankheit menschlichen Dialoge. So dieses, ab wann bin ich überhaupt ein erfolgreicher Musiker? So, woran mache ich das fest? Wir gehen da immer durch Vergleiche durch. So, haben unsere eigenen Ansprüche. Und gleichzeitig gibt es den Teil, der sagt, ursprünglich habe ich doch mal angefangen mit Musik, weil ich Musik liebe, weil es mir gut getan hat, weil ich ausdrücken wollte, was in mir ist. Und ich wette mit euch, und ich glaube, er hat es auch gesagt, dass Musik halt das war, was ihn am Leben gehalten hat, letzten Endes. So, wo er immer wieder seine Zuflucht gefunden hat. So. Und jetzt wieder in einem Zustand zu sein, wo er auch einfach seine Kreativität ausleben kann mit Musikvideos. So. Und wieder neuer Musik machen. Was haben wir noch? Das Spannende ist ja, wenn wir diese Vergleiche machen, dann fangen wir an, uns zu limitieren. Weil Vergleich bedeutet, aha, was hat denn der andere gemacht, den ich meinetwegen auch toll finde oder der erfolgreich geworden ist. Und was davon habe ich denn gemacht? Und wir achten oft nur darauf, was derjenige gemacht hat und wir nicht. Aber wir gucken nicht, was kann ich denn außerhalb davon machen? Was ist denn mein komplett eigenes? Und das gilt ja jetzt nicht nur für die Kreativität. Das gilt für alles im Leben. So, ich selbst erwische mich oft genug, wie ich einfach irgendwo im Bus sitze. Und dann kommt jemand rein, ganz anders gekleidet, ganz anderer Stil als ich. Geschminkt, was auch immer. Und sofort springt mein Gehirn an und vergleicht. Aha, wie sieht die Person denn aus? Gefällt mir das nicht? Finde ich die besser als mich selbst? Oder finde ich mich besser als die? Und dann bilde ich mir ein Bild über diese Person. So. Mein Kopf springt dann an und erzählt mir irgendeine Geschichte. Ah ja, die schminkt sich bestimmt so, weil die oberflächlich ist. Oder weil sie unsicher ist. Oder weil sie so viele Pickel hat oder was auch immer. So. Und nichts davon kann stimmen. Es kann auch eine Sache davon stimmen, aber ich weiß es nicht. Das ist ja alles nur, woran ich das in meinem Kopf festmache. Ich habe ja keine Wahrheit davon. Ich habe nur Ideen. So. Aber wir halten uns dann so gerne daran fest. Und der Vergleich dient halt dazu, zu gucken, wo stehe ich da mit meinem eigenen Wert. Bin ich gut genug? Passe ich hier rein? Passe ich noch in die Gesellschaft? Wo stehe ich eigentlich? So. Ich finde es auch ganz schön, der Schluss. Das Leben ist ein Pendel. Und je mehr Licht auf das Ganze scheint, umso mehr, das kann man so unterschiedlich interpretieren. Man kann sagen, umso mehr Hoffnung ich bekomme, umso mehr kommen die harten Themen hoch, sozusagen, weil ich mehr Kraft habe, ich stabiler bin und mein System dann anfängt, sich in Sicherheit zu fühlen und dann denkt, okay, dann können wir auch anfangen, Dinge zu verarbeiten. Also schmeißt es einfach Dinge aus dem Äther heraus und sagt, so, können wir uns jetzt mal drum kümmern. Das ist ein Punkt. Der andere Punkt kann aber auch sein, ich habe schon viel an Dingen gearbeitet. Ich habe viel gelernt, ich habe viel reflektiert, ich habe echt eine Menge Ahnung. Und das, wozu es führt, ist, dass ich mitkriege, dass ich eigentlich keine Ahnung habe. Weil umso mehr ich weiß, umso mehr weiß ich darüber, was ich alles nicht weiß. Und wo mir noch Wissen fehlt, was ich nicht verstehe,
wie komplex das Ganze ist, wo die Wissenschaft sogar schon auch an ihre Grenzen geraten ist und keine Ahnung hat. So. Und dann fühlen wir uns dadurch allein kleiner, weil wir das Gefühl haben, oh Scheiße, ich weiß echt vieles noch gar nicht, ich habe überhaupt keinen Plan davon. So, es gibt meine Sparten und meine Nischen und da kenne ich mich aus und fertig. So. Ja. Und dann fühlen wir uns dadurch wieder klein. Und im nächsten Moment, naja, aber ich will es ja schon verstehen oder ist mir doch egal oder dann kommt wieder die Hoffnung rein und dann ist es so ein Hin- und Herschwingen. Wir haben immer so eine Angst davor, in die negativen Gefühle reinzugehen. Uns klein zu fühlen, uns wertlos zu fühlen, ohnmächtig zu fühlen, traurig zu sein, wütend zu sein. All diese Sachen, die wir so verurteilen, diese ganzen Gefühle. Und sind so sehr damit beschäftigt, sie wegzuschieben, damit wir uns wieder gut fühlen. Aber all diese Gefühle gehören zu uns, sowohl die guten als auch die vermeintlich negativen. Und natürlich werden die anderen dann auch wieder zurückkehren. So, weil du kannst sie halt nicht, zack, ich lösche mal den Text und weg ist es. So. Sondern ja, es wird wieder zurückkommen. Und umso mehr du es versuchst wegzudrängen, umso schneller wird das Pendel schwingen. Und umso mehr wird es dich überrennen. Du wirst dich vielleicht davon überfordert fühlen. Und oft geht es einfach darum, das, wo du bist, mit dem, was da ist, das anzunehmen und damit zu sein und festzustellen, dass du das sehr wohl durchaus aushältst. Du hältst es ja jedes Mal aus, wenn es hochkommt. Von daher, damit, und das ist das, was ihr, glaube ich, meint mit I learned to soften, weicher damit zu werden, entspannter damit zu werden, dass jetzt gerade wieder der Sturm hochkommt, der innere Kritiker hochkommt, der Vergleich, die Bewertung, die Abwertung hochkommt, die Traurigkeit, was auch immer. Und damit einfach entspannt zu sein und liebevoll drauf zu gucken. Und dann ist es meistens gar nicht mehr so doll, sondern es wird immer weicher. Und die Übergänge von dem Pendel, von dem Hin und Her, werden immer fließender. So, jetzt habe ich, glaube ich, ganz schön viel gequatscht. Und wahrscheinlich habe ich immer noch nicht alles gesagt. Aber ich glaube, fürs erste Video reicht es. Habt ihr jetzt erstmal einen Eindruck von dem, was ich hier so vorhab, worüber ich so quatsche, was mir so wichtig ist. Vieles von dem rein musikalischen ist, glaube ich, hier in dem Video untergegangen. Aber es gibt auch einfach so viel. Er ist einfach so talentiert. Ja, ich freue mich auf weitere Videos. Ich glaube, die nächsten Videos werden sicherlich auch alle von Ren sein. Ich habe Bock, die mit euch auszupacken und zu entdecken. Vielen Dank, dass ihr da wart. Wenn ihr mehr erfahren wollt, dann abonniert. Dann kriegt ihr auf jeden Fall so eine kleine Glocke, dass ihr erinnert werdet, wenn das nächste Video kommt. Und wenn ihr das Video gut fandet, dann ein kleines Like dalassen. Sehr schön. Schönen Abend noch. Wir hören und wir sehen uns.